Hallo zusammen. Am frühen Abend bin ich beim Stöbern in YouTube auf ein Video gestoßen, in dem auf einer großen Versi-Orgel der Titel Goodbye My Love, Goodbye von Demis Roso vorgespielt wurde. Große Orgel, das hat mich so angesprochen, dass ich mich gleich an meinen Genos gesetzt habe, um mal zu sehen, bekomme ich das auch registriert. Das war relativ einfach und zwar in der Gruppe Pop habe ich mir den Style Piano Ballet ausgesucht. Und dann musste ich allerdings auf der Chordspur 2 das Piano ganz einfach gegen eine Gitarre, und zwar auf der Seite P2, die 12-seitige Gitarre austauschen. Das war eigentlich schon alles. Und wie immer natürlich Spuren stumm schalten. So wird beispielsweise die Strophe ganz ohne Schlagzeug gespielt. Erst im Refrain setzt das Schlagzeug ein. Und den allerersten Teil, da habe ich die Begleitautomatik ausgeschaltet, auf die linke Hand eine Gitarre gelegt. Und das Besondere, ich habe die Gitarre auf eine Oktave erhöht, also Oktave 2 höher als normal. Rechts eine Mandoline. Das kommt in etwa dem Originalinstrument am nächsten. Ja, mein fertiges Ergebnis könnt ihr euch gerne anhören. Wer sich die Arbeit mit der Registrierung sparen möchte, bekommt die natürlich wieder kostenlos auf meiner Webseite zum Download. Und nun meine Klangprobe Demis Rosos und Goodbye My Love, Goodbye.